ein passendes Outfit an. Er ist auf Startplatz 2. Begrüßt mit mir nicht ganz dichter. Einen schönen guten Abend, Karlsruhe. Ja, das Outfit, ich bin schon darauf angesprochen worden, ist nicht die FDP, nein. Ich werbe trotzdem um Stimmen. Es ist auch nicht Schweden. Ja, ist was ganz anderes. Ich habe einen extra Text geschrieben für diese Veranstaltung und den würde ich jetzt gerne performen. Und dieser Text trägt den Titel Europa in 5 Minuten. Europa, Tochter von König Agenor und Telephassa. Warst die Liebschaft von Zeus, schwammst mit ihm bis Kreta durch das Wasser. Dank Aphrodite trägt unser Erdteil deinen Namen. Der Beginn einer Geschichte voller Zuversicht und Dramen. Manche sagen, Europa sei kein Ort, sondern eine Idee. Du bist mehr als ein Wort und du bist echt okay, wie Irlands grüner Klee. Für mich bist du die beste aller Welten. Lebten hier schon Römer, Osmanen und die Kelten. Europa, du reißt uns voll vom Hocker. Du reichst so weit von Jekaterinburg bis Cabo da Roca. Kritische Geister litten hier jahrhundertelang. Die Inquisition machte uns für Jahrhunderte bang. Millionen Menschen ließen hier ihr Leben, zu oft im Namen von Gott. Und nach Frankreichs Freiheitsstreben ging das halbe Land erstmal zum Schafott. Doch nach dem Schrecken deiner Richter und Henker begann eine Epoche deiner Dichter und Denker. Leute wie Hegel, Feuerbach und Kant haben's erkannt, nutze deinen Verstand. Wie schon Rousseau und Descartes zuvor nahm man die Aufklärung in die Hand und Europa stieg empor. Auch weil der Glaube inzwischen reformiert war, was dank Luther und Melanchthon nach und nach passiert war. Von Renoir bis zu Matisse wurde die Schönheit deiner Künste uns gewiss. Europas Geist, einzigartig und in so vielen Facetten, Ausdruck in Verdis Opern und in Lears Operetten, in Schuberts Liedern und bei Hoffmann von Fallersleben. Und Ludwig van Beethoven hat dir deine Hymne gegeben. Europa, lang hast du geschlafen und wurdest mehr als wach. Shakespeare, Goya und Bach hast du hervorgebracht. So manchen kann man da schon mal vergessen. Und ohne Francis Drake würden wir wohl keine Kartoffeln essen. Europa, deine Kirchen, geschmückt mit Fresken von Michelangelo. Suchst du ein Erbe der Kultur? Frag mich nur, wann und wo, und ich find sie. Werke von Rembrandt bis Leonardo da Vinci. Denn überall bist du in Europa fündig. Hier erfand man den Buchdruck, sag ich nur kurz und bündig. Europa, du wurdest zum Startpunkt für die Technik unserer Tage. Und auf die industrielle Revolution folgte die soziale Frage. Ab 1840 zog es Millionen Menschen in die USA vor Hunger. Als Robert Blum erschossen war, ertrank die Paulskirche in Kummer. Elend und Unterdrückung waren viel zu oft allgegenwärtig. Europa, schon mehrmals dachten alle, jetzt seist du fix und fertig. Warst gebeutelt von deinen Herrschern und vom schwarzen Tod und immer wieder bist du total verroht. Kaum jemand glaubte mehr an deine Kraft nach dem 30-jährigen Krieg, doch erholt es dich meisterhaft, feierst einen fleißig währenden Sieg. Europa, du wurdest zerrieben von Verfechtern von Ideologie und dennoch muss man dich lieben, bist Gegenstand auch meiner Poesie. Europa, die halbe Welt hast du umrundet, hast sie kolonisiert, hast den menschlichen Körper erkundet und du hast Kreuzzüge organisiert. Du hast so vieles geschaffen und vieles lief verkehrt. Schon 1789 hast du uns die Menschenrechte erklärt. Mit der Europäischen Union haben sich die Staaten verbunden. Man hoffte, alte Rivalitäten wären endlich überwunden. Inzwischen 28 Länder, die an immer neuen Regeln feilen und von denen sich 19 sogar eine offizielle Währung teilen. Europa, über all die Jahre bist du so gut gewachsen. Ich frag mich nur, warum denn nur machst du auf einmal Faxen? Man könnte meinen, deine Entwicklung gerät zur Zeit ins Stocken. Es scheint, die Kräfte werden mehr, die's grad verbocken. So manche deiner Schwächen nenn ich hausgemacht. Gehörst in Teilen überdacht, doch niemals ausgelacht.
auch nützt es wenig, wenn man wegsieht, Baby. Sonst gibt's nur Drama wie beim Brexit, Maybe. Es wäre zu schade, wenn wir uns am Ende spalten. Darum, Europa, heißt es jetzt zusammenhalten. Denn du bist voller Reichtum, bist ein Schatz. Auch wenn der Wind grad stürmisch weht, bist du unser Platz. Europa, 700 Millionen sind in dir zu Hause. So wie wir es gerade erleben, gönnst du dir mal eine Pause. Und dann mach bitte weiter mit Herz und neuem Schwung. Europa, Gegenwart, Zukunft, nicht nur Erinnerung. Denn glaub mir, es gibt viel mehr, was uns verbindet, als uns trennt. Europa, du bist und bleibst für immer unser Kontinent. Danke.